werden diejenigen, die die Einheit Gottes verlassen haben, wieder zur Einheit bringen, Tawhid bringen, wo wir in einigen Ländern Anlass zur Sorge haben, so sehen wir, wie Gott uns im Koran heißt es, ich und meine Gesandte werden obsiegen. Und das erlebt man und diese frohe Botschaft erleben wir. Diejenigen, die an den Messias des heiligen Propheten Mohammed glauben, die werden inshallah vor 300 Jahren, vor Ablauf von 300 Jahren die Oberhand gewinnen und sie werden die Beigesellung ausmerzen oder beseitigen. In der Welt von Ahmadiyyat gibt es große Ausbreitung. Wenn in einigen Ländern die Rechte von Ahmadis beraubt werden, gibt es Ahmadis in Australien, in Amerika und in anderen Ländern, die in Freiheit leben und sie leben nach der islamischen Lehre und das dürfen sie auch. Es gibt für sie keine Verbote und sie haben die Möglichkeit, Tabligh zu machen, zu verkünden, die Botschaft des Islam. Diese Freiheit, dieser Wohlstand, das sollte uns dazu bringen, dass wir durch den Dienst am Glauben tun. Es heißt, wer sich um seinen Glauben kümmert, seinen Glauben beschützt und sich bemüht, am Glauben festzuhalten, Gott wird ihm recht Leitung geben, Gott wird seinen Glauben stärken. Und man liest in Surah Anfal die Worte, das heißt, Gläubige sind diejenigen, wenn Gottes gedacht wird, so erzittern ihre Herzen und wenn ihnen seine Zeichen vorgetragen werden, dann wird ihr Glaube gestärkt und sie vertrauen in Allah. Und die beten und von dem spenden, was wir ihnen gegeben haben. Dann sagt Allah Ta'ala, das sind die wahren Gläubigen. Sie haben Rangstufen bei ihrem Herrn und Vergebung von ihrem Herrn. Das ist nur ein Zitat aus dem Koran. Gott hat hier die Zeichen eines wahren Gläubigen beschrieben, der behauptet zu glauben. Dieses Lippenbekenntnis reicht nicht aus, sondern der wahre Gläubige hat bestimmte Eigenschaften und Besonderheiten. Selbst wenn er verfolgt wird, wenn er versucht wird, dann beschützt er seinen Glauben und wenn er in Freiheit und Wohlstand lebt, dann auch. Und er hat einen Teil an Dingen und an Versprechen, die einem wahren Gläubigen Gott gemacht hat. Wenn man sagt, dass er an Gott glaubt, dann muss seine Worte und seine Taten dafür da sein, dass sie sich um die Zufriedenheit und Wohlgefallen Gottes bemühen. Es
Gottes Furcht im Herzen sein. Das ist das Zeichen des Glaubens. Wenn vor ihnen Gottes gedacht wird, so haben sie Gottes Furcht im Herzen. Und Gott ist der Geliebte eines Gläubigen, dessen Zufriedenheit er gewinnen will. Und wie kann man Gottes Zufriedenheit erlangen? Indem man seine Gebote umsetzt, befolgt. Es ist kein Lippenbekenntnis zu sagen, dass man glaubt, sondern man muss das durch seine Taten beweisen. Diese Zeichen Gottes, die er sieht, die stärken ihn im Glauben und er sucht keine Ausreden und Vorwände, das ist schwierig und das kann ich nicht machen und so weiter, sondern er befolgt alle Gebote Gottes und das ist das Zeichen eines wahren Gläubigen. Das hat Gott auch so beschrieben. وَإِذَا ذُكِّرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ لَمْ عَلَيْهَا صُمٌّ وَعُمْيَانٌ. Wenn ihnen Gottes Zeichen vorgetragen werden, dann behandeln sie nicht wie Blinde, wie Taube und Blinde. Stärkung des Glaubens kommt dadurch, wenn man sich bemüht, Gottes Gebote zu leben. Und die Bemühung um die Einheit Gottes kann dann Erfolg haben, wenn man für Gott seine Person opfert, seine persönlichen Wünsche opfert. Dann sagt Gott im Koran, der Wahrgläubige ist derjenige, der Gebete verrichtet. Während der Ijtima und danach sollte jeder Khadim die Gebete einhalten. Während der Ijtima sollten die Gebete mit Gemeinschaft stattfinden. Und später auch sollten die Gebete pünktlich und richtig eingehalten werden. Und diejenigen, die bestimmte Aufgaben zu erfüllen haben während der Ijtima, die sollten ihre Gebete später nachholen. Während Duty sollte man nicht seine Gebete opfern. Nicht nur während der Ijtima, sondern auch später. Unser Fortschritt und unser Sieg mit Gebeten verbunden sind. Und darauf hat uns der Feiste Messias immer wieder hingewiesen. Der Weg, um die Gebete Bittgebete an Gott zu bringen, ist das Namas. Man sollte Gott als den wahren Anbetungswürdigen ansehen. Das ist das Ziel eines Gläubigen, eines Muslims. Und Gott als den wahren Anbetungswürdigen anzusehen, das geht nicht ohne Gebete zu verrichten, ohne Namas zu verrichten. Diese fünfmalige Namas-Gebete, die rituellen Gebete, die sorgen dafür, dass Bilder gestürmt werden, zerschlagen werden, die man im Herzen hat. Die Götzen, die wir in uns tragen, die werden zerstört. Um Gottes Einheit zu errichten, ist es ein Grundrezept, das wir immer in Erinnerung behalten müssen. Dann heißt es, was wir ihnen
als Versorgung gegeben haben, davon spenden sie für die Verkündung und für die Errichtung der Einheit Gottes. Sollte man spenden und sie, diejenigen, die spenden, Gott stärkt ihnen den Glauben. Dann der letzte Vers, da heißt es, diejenigen, die diese Besonderheit haben, die zuvor erwähnt wurden, die sind in Augen Gottes die wahren Gläubigen. Und wer ein wahrer Gläubiger ist in den Augen Gottes, der ist derjenige, dem Gottes Gnaden zuteil werden. Und was sind diese Gottes Gnaden? Dass ihre Rangstufen erhöht werden, ihre Ränge erhöht werden und die Vergebung, Warizqun Karim und ehrenwerte Versorgung. Diese ehrenwerte Versorgung gibt es sowohl in dieser Welt als auch im Jenseits. Also Stärkung des Glaubens, bessere oder stärkere Leitung, das sind die Versprechen. Und das ist die Aufgabe des Gläubigen, dass er sich darum kümmert und versucht immer Gottes Zufriedenheit zu erringen. Durch Gottes Furcht ist man in der Lage, durch Gottes Furcht ist man in der Lage, Gottes Zufriedenheit zu erlangen. Im Koran heißt es, diejenigen, geleitet wurden, sie wurden verbessert in ihrer Leitung und dann hat Gott ihnen auch Gottesfurcht gegeben. Ihnen wurde ihre Gottesfurcht gegeben. Also Gott ist mit ihnen zufrieden und verbessert sie in ihrer Gottesfurcht, in ihrer Taqwa. Diejenigen, die nach Gottes Wohlgefallen trachten, ihnen zeigt Gott neue Wege. Und ihre Gottesfurcht wird besser und Gott hüllt sie ein in seine Zufriedenheit, in seinem Wohlgefallen. Sie sind unter Gottes Schutz und ihre Opfer werden von Gott angenommen. Und die Versuche der Feinde, sie zu beeindrucken, werden fehlgeschlagen. Es heißt im Koran, Nahnu awliyaukum fil hayat dunya wa fil akhirah. Wir sind eure Freunde in dieser Welt und im Jenseits, und diese Überzeugung wird immer stärker. Und das war die Überzeugung und der starke Glaube an Gott, der diejenigen, die an Jesus glaubten, Opfer bringen ließ. Sollten wir niemals daran denken, Gottes Dienst zu vernachlässigen. Wie ich schon sagte, in Pakistan und in einigen anderen Ländern werden diejenigen, die an den Messias des heiligen Propheten Mohammed glauben, sie bitten um Standhaftigkeit in dieser schwierigen Zeit, und durch die Gnade Allahs, sie werden in ihrem Glauben und ihrer Überzeugung immer stärker, und Gott hört die Gebete dieser Gruppe und ihre Gebete